Grower Metal Grower Metal – seit 1950 Bezugspunkt in der Produktion von Feder- und Sicherungsscheiben sowie Stanzteilen nach Zeichnung. Ein unabhängiges Unternehmen soliden Ursprungs, geführt in der zweiten Generation von der Familie Cataneo. Seit über 60 Jahren investiert das Unternehmen in die technische Innovation für modernste Maschinen und in das wichtigste Element – die Menschen. Konstanter Bezugspunkt und unersetzliche Ressource im Produktionsprozess. Ein hochspezialisiertes Team in einem kontinuierlichen Weiterbildungsprozess, das unentwegt mit einem gemeinsamen Ziel handelt. Sich ständig zu verbessern. Grower Metal stellt immerzu Technologien der neuesten Generation zur Verfügung. Speziell konzipiert und entwickelt, um unsere Produkte zu perfektionieren. Immer mehr In-House. Kontinuierliche Qualitätskontrollen mit Berücksichtigung der bedeutendsten internationalen Zertifizierungen. Immer darauf bedacht, die Produktionszeiten zu optimieren. Stets bereit, die Bedürfnisse der anspruchsvollsten Kunden zufriedenzustellen. Ständige Erweiterung des Betätigungsfeldes. Stets im Einklang mit einer nachhaltigen Entwicklung. Grower Metal Grower Metal Maßstäbe sind gesetzt in einem voranschreitenden Wachstumsprozess.